Die Kabbala, auch Kabbala, Kabbala oder Kabbala geschrieben, ist eine mystische und esoterische Tradition innerhalb des Judentums. Sie befasst sich mit dem Verständnis der göttlichen und metaphysischen Aspekte der Welt. Von vielen als schillerndes Phänomen, als mysteriöse Geheimlehre wahrgenommen, stellt die Kabbala, die jüdische Mystik, eine Säule der jüdischen Kultur und Religion dar. Obwohl ihre Wurzeln bis in die Antike zurückreichen, entwickelte sie sich vor allem im Mittelalter. In der Kabbala hat jeder hebräische Buchstabe einen numerischen Wert. Diese Werte können verwendet werden, um tiefere Bedeutungen und Verbindungen in heiligen Texten zu entdecken. Wer sie studieren darf oder soll, darüber scheiden sich die Geister. Heute möchte ich diesem spannenden Thema etwas auf den Grund gehen und hoffe, ihr seid dabei, wenn wir die Kabbala etwas näher betrachten. Bitte teilt im Anschluss eure Gedanken zu diesem spannenden Thema mit mir. Starten wir mit einigen grundlegenden Aspekten der Kabbala. Sie hat ihre Wurzeln in den frühjüdischen mystischen Traditionen, insbesondere in der Merkaba-Mystik und der Haich-Alot-Literatur. Das zentrale Werk der Kabbala ist der Zohar, Buch des Glanzes, geschrieben im 13. Jahrhundert von Moses de Leon oder nach traditioneller Ansicht von Rabbi Shimon Bar Yochai im 2. Jahrhundert. Die Kabbala erlebte im 16. Jahrhundert durch Rabbi Isaac Luria, der lurianische Kabbalismus, eine bedeutende Entwicklung und Verbreitung. Die Grundprinzipien der Kabbala sind: ein Sof, das Unendliche, der unendliche, unbegreifliche Aspekt Gottes, der jenseits aller menschlichen Vorstellungskraft liegt. Zimtzum, Konzentration, der Prozess, durch den Gott das Universum erschuf, indem er sich selbst zusammenzog, um Raum für die Schöpfung zu machen. Sephirot, Emanationen, 10 göttliche Attribute oder Emanationen, durch die sich das göttliche Licht manifestiert und die Welt erschafft und erhält. Der erste Aspekt ist Keter, die Krone. Keter repräsentiert das höchste göttliche Bewusstsein, den reinen Willen und die ursprüngliche Quelle aller Schöpfung. Es ist die Spitze des kabbalistischen Baumes des Lebens und symbolisiert die unerreichbare und grenzenlose Dimension des Göttlichen. Unter Keter folgt Chochmeleampeshten, die Weisheit. Diese Sephira ist die Quelle der kreativen Inspiration und göttlichen Intelligenz. Chochmeleampere-Stunden steht für den Moment der plötzlichen Einsicht und das ursprüngliche, schöpferische Prinzip, das Ideen hervorbringt. Direkt danach kommt Bina, das Verständnis. Bina repräsentiert die Fähigkeit zur tiefen Analyse und zum umfassenden Verständnis. Sie steht für die intellektuelle Kapazität, die Weisheit in strukturierte Gedanken und Konzepte zu transformieren. Im weiteren Verlauf finden wir Chest, die Liebe oder Gnade. Chest ist das Prinzip der unendlichen Liebe und Barmherzigkeit. Es symbolisiert die großzügige und ausdehnende Natur des Göttlichen, die sich in uneingeschränkter Gnade zeigt. Gegensätzlich zu Chest steht Gewura, die Stärke oder das Urteil. Gewura bringt die Dimension der Gerechtigkeit und Disziplin ein. Es ist das Prinzip der Stärke und der gezielten Einschränkung, das die Balance zur grenzenlosen Liebe bietet. Tiferet, die Schönheit oder Harmonie, folgt als nächste Sephira. Tiferet verbindet und harmonisiert die Energien von Chest und Gewura, um eine ausgewogene und harmonische Mitte zu schaffen. Es steht für die ästhetische und harmonische Manifestation des Göttlichen. Die nächste Sephira ist Netzach, die Ewigkeit. Netzach repräsentiert die Ausdauer und den dauerhaften Sieg. Sie steht für das Prinzip der Beständigkeit und des unaufhörlichen Fortschritts, das es ermöglicht, Hindernisse zu überwinden und langfristige Ziele zu erreichen. Danach folgt Hod, die Herrlichkeit. Hod ist das Prinzip der Demut und des Dankes. Es symbolisiert die Anerkennung und Würdigung des Göttlichen, das in der Schöpfung gegenwärtig ist, und ist eine Quelle der spirituellen Dankbarkeit. Jesod, das Fundament, ist die 9. Sephira. Jesod steht für die Grundlage und die Verbindung zwischen den höheren und niederen Sphären.
Es ist das Prinzip der Stabilität und Fruchtbarkeit, das die spirituellen Energien in die materielle Welt überträgt. Zuletzt haben wir Malkut, das Königreich. Malkut repräsentiert die materielle Welt und die göttliche Präsenz innerhalb dieser Welt. Es symbolisiert die Manifestation des Göttlichen auf der Erde und das Reich, in dem das Göttliche als Realität erfahrbar wird. Diese 10 Sephirot sind nicht nur abstrakte Konzepte, sondern verkörpern lebendige Prinzipien, die das Universum durchdringen und ihm Struktur und Bedeutung verleihen. Sie sind wie die verschiedenen Facetten eines göttlichen Kaleidoskops, durch das die komplexe und wunderschöne Ordnung der Schöpfung sichtbar wird. Kabbalisten praktizieren Meditation und Gebet, verwenden spezielle Gebete und Meditationstechniken, um sich mit den göttlichen Sphären zu verbinden. Das Studium des Zohar und anderer kabbalistischer Schriften ist zentral. Die Idee des Tikkun Olam, Reparatur der Welt, spielt ebenfalls eine wichtige Rolle. Es geht darum, dass jeder Mensch durch gute Taten und spirituelle Praktiken dazu beitragen kann, die Welt zu verbessern und zu vervollkommnen. Die Kabbala hat tiefen Einfluss auf die jüdische Theologie und Praxis, insbesondere im Chassidismus. Seit dem 19. und 20. Jahrhundert hat die Kabbala auch Interesse bei nicht-jüdischen spirituellen Suchenden und in der Popkultur geweckt, obwohl dies oft zu vereinfachten oder verfälschten Darstellungen geführt hat. Das Kabbalah Center, gegründet in den USA, hat die Kabbala populär und einer breiteren Öffentlichkeit zugänglich gemacht, jedoch oft unter Kritik von traditionellen jüdischen Gelehrten. Es gibt zahlreiche moderne Bewegungen und Ansätze, die versuchen, die alten Lehren der Kabbala in die heutige Zeit zu übersetzen und anzupassen. Die Kabbala ist eine komplexe und tiefgehende Tradition, die eine lebenslange Beschäftigung und ein intensives Studium erfordert, um sie wirklich zu verstehen. Sie bietet einen reichen Schatz an spirituellem Wissen und Weisheit für diejenigen, die sich ernsthaft mit ihr auseinandersetzen möchten. Zahlenfolgen spielen in der Kabbala eine zentrale Rolle, insbesondere im Bereich der Gematria, einer Methode der hermeneutischen Deutung von hebräischen Worten und Texten. Hier sind einige wichtige Aspekte dazu. Gematria ist eine Technik der jüdischen Mystik, bei der jedem hebräischen Buchstaben ein numerischer Wert zugewiesen wird. Dadurch können Worte und Phrasen numerisch analysiert und miteinander in Beziehung gesetzt werden. Ein Beispiel: Das hebräische Wort für Leben, Chai, hat einen numerischen Wert von 18 gleich 8 gleich 10. Deshalb wird die Zahl 18 oft als Symbol für Leben und Wohlstand betrachtet. Jede Zahl hat ihre eigene Bedeutung und Relevanz in der spirituellen und mystischen Tradition. Lasst uns nun einige dieser Zahlen und ihre Bedeutung erkunden. Beginnen wir mit der 1, repräsentiert durch das hebräische Zeichen Aleph. Diese Zahl steht für Einheit und den Anfang aller Dinge. Sie symbolisiert das Göttliche und die Quelle der Schöpfung, die alles umfasst und hervorbringt. Im Gegensatz dazu steht die 2, dargestellt durch Bet. Diese Zahl verkörpert Dualität und Gegensätze. Sie steht für Balance und die Spannung zwischen gegensätzlichen Kräften, die zusammenarbeiten, um Harmonie zu schaffen. Die Zahl 3, repräsentiert durch Gimel, bringt die Vorstellung von göttlicher Vollständigkeit und Harmonie zum Ausdruck. Sie wird auch mit den 3 Patriarchen des Judentums in Verbindung gebracht, die eine zentrale Rolle in der spirituellen Tradition spielen. Die 4, symbolisiert durch Dalet, bezieht sich auf die materielle Welt. Sie steht für die 4 Himmelsrichtungen und die 4 Elemente, die die physische Realität strukturieren und formen. Weiter geht es mit der 5, die durch He repräsentiert wird. Diese Zahl ist eng mit der Menschheit und der göttlichen Gnade verbunden. Sie erinnert auch an die 5 Bücher Mose, die grundlegenden Texte der jüdischen Tradition. Die Zahl 6, dargestellt durch Waf, steht für Verbindung und Vereinigung. Sie symbolisiert den Menschen, der am 6. Tag erschaffen wurde, und die Verknüpfung aller Dinge im Universum. Mit der 7, repräsentiert durch Zayin, erreichen wir die Idee der spirituellen Vollständigkeit.
Diese Zahl ist mit dem Sabbat und den 7 Tagen der Schöpfung verbunden, die eine tiefgehende Bedeutung für die spirituelle Ordnung und Vollständigkeit haben. Die 8, symbolisiert durch Chet, bringt die Vorstellung von Übernatürlichkeit und Neuanfang mit sich. Sie steht für den Brit Mila, die Beschneidung am 8. Tag, die einen wichtigen Wendepunkt im Leben eines Menschen darstellt. Die 9, dargestellt durch Tet, steht für Wahrheit und die Prinzipien von Empfängnis und Geburt. Diese Zahl spiegelt die Essenz und die tiefen Wahrheiten des Lebens wider. Die 10, repräsentiert durch Jod, symbolisiert die göttliche Ordnung und die 10 Sephirot, die Prinzipien der kabbalistischen Struktur. Sie steht für Vollständigkeit und die Ordnung des Universums. Neben diesen Zahlen gibt es noch weitere bedeutsame Zahlen in der Kabbala. Die 12 steht für die 12 Stämme Israels und symbolisiert Vollständigkeit und Ganzheit. Die Zahl 18, die durch Chai dargestellt wird, ist als Symbol für Leben und Wohlstand bekannt. Im Hebräischen bedeutet Chai Leben, und deshalb wird diese Zahl besonders geschätzt und verwendet. Und schließlich haben wir die 26, die den numerischen Wert des göttlichen Namens YHWH trägt. Diese Zahl ist von großer Bedeutung, da sie den Namen Gottes symbolisiert, der in der jüdischen Mystik eine zentrale Rolle spielt. Die 72 ist ebenfalls von besonderer Bedeutung, da sie die 72 Namen Gottes repräsentiert, die in der kabbalistischen Tradition für ihre besondere spirituelle Kraft und Bedeutung bekannt sind. Diese Zahlen und ihre Bedeutungen sind tief in der kabbalistischen Tradition verwurzelt und bieten ein faszinierendes Fenster in die spirituelle Symbolik und das Verständnis des Universums in der Kabbala. Bedeutungen zusammengesetzter Zahlen. 21 symbolisiert die göttliche Weisheit und die Verbindung zwischen Himmel und Erde. 25 kann auf die Verbindung und das Gleichgewicht zwischen Himmel und Erde hinweisen, sowie auf die spirituelle Vollständigkeit. 40 Prüfung, Reinigung, zum Beispiel die 40 Tage der Sintflut, 40 Jahre in der Wüste. 50 Jubiläum, Befreiung, Erneuerung. Diese Methode der Numerologie, bekannt als Gematria, könnte theoretisch auch auf die Maße und Proportionen der Pyramide angewendet werden. Es gibt verschiedene Theorien und Spekulationen, die die Pyramiden von Gizeh mit esoterischen Traditionen, einschließlich der Kabbala, verbinden. Einige spekulieren, dass es eine alte Verbindung zwischen den ägyptischen Mysterienkulten und der hebräischen Mystik gibt, obwohl dies historisch nicht belegt ist. Bücher und Theorien wie die von Robert Bauwal und Graham Hancock haben versucht, esoterische und astronomische Verbindungen zwischen den Pyramiden und alten spirituellen Traditionen herzustellen, einschließlich der Kabbala. Die Verbindung zwischen den Zahlen der Kabbala und den Maßen der großen Pyramide von Gizeh ist ein faszinierendes Thema, das sowohl historische als auch esoterische Spekulationen anzieht. Hier sind einige Aspekte, die diese Verbindung erörtern. Die große Pyramide von Gizeh hat bestimmte Maße, die oft als besonders bedeutungsvoll angesehen werden. Basislänge: etwa 230,4 Meter, 9,066 Zoll pro Seite. Höhe: ursprünglich etwa 146,6 Meter, 5776 Zoll. Neigungswinkel: etwa 51,5 Grad. Symbolische Maße: einige Forscher haben versucht, numerische Verbindungen zwischen den Maßen der Pyramide und wichtigen Zahlen der Kabbala herzustellen. Beispielsweise könnte die Basislänge der Pyramide in Zoll, 9066, durch die Addition ihrer Ziffern 9 plus 0 plus 6 plus 6 gleich 21 auf die Zahl 21 reduziert werden, die in der Kabbala für bestimmte Bedeutungen stehen könnte. Höhe der Pyramide: die ursprüngliche Höhe der Pyramide in Zoll, 5776, könnte durch die Addition ihrer Ziffern 5 plus 7 plus 7 plus 6 gleich 25 auf die Zahl 25 reduziert werden, die wiederum interpretiert werden könnte. Pythagoreische Zahlenverhältnisse:
Einige Kabbalisten und Mystiker haben pythagoreische Zahlenverhältnisse verwendet, um spirituelle Bedeutungen in architektonischen Strukturen zu finden. Diese könnten hypothetisch auch auf die Pyramide angewendet werden. Einige Zahlen in der Kabbala haben spezielle Bedeutungen, die möglicherweise mit den Maßen der Pyramide in Verbindung gebracht werden könnten. 26. Der numerische Wert des göttlichen Namens YHWH. 72. Die 72 Namen Gottes in der Kabbala. 10. Die 10 Sephirot oder göttlichen Emanationen. Es bleibt jedoch größtenteils spekulativ, ob es tatsächlich historische oder spirituelle Verbindungen zwischen den Pyramiden und der Kabbala gibt. Die meisten Ägyptologen und Historiker betrachten die Pyramiden von Gizeh als architektonische Meisterwerke der alten ägyptischen Zivilisation, die primär als Gräber für die Pharaonen dienten. Dennoch zeigt die Faszination für solche Verbindungen, wie tief verwurzelt numerische Symbolik in verschiedenen spirituellen Traditionen ist und wie sie verwendet wird, um Bedeutungen zu suchen und zu interpretieren. Zum Abschluss können wir sagen, dass die Kabbala einen reichen Schatz an spirituellem Wissen und Weisheit bietet. Sie ermöglicht es, die göttliche Ordnung des Universums zu verstehen und zu interpretieren und inspiriert uns, die Verbindungen zwischen den verschiedenen Aspekten der Schöpfung zu entdecken. Was denkt ihr über die Kabbala? Habt ihr vielleicht selbst Erfahrungen gemacht? Oder gibt es etwas, das ich im Video nicht erwähnt habe? Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Vergesst nicht, den Like-Button zu drücken, das unterstützt meinen Kanal sehr. Abonniert, um keine weiteren Videos zu verpassen. Danke für eure Aufmerksamkeit und Unterstützung, das bedeutet mir viel, und ich bin gespannt auf eure Kommentare zu diesem faszinierenden Thema. Bis zum nächsten Mal.